Kapitel 10, Tag 4, 21.49 Uhr. Die Ranken der Liebe schlingen sich ums Herz, wie die Weinreben sich klammern ans Eichenholz. Adelina Cotton Burton. Drew. Wir liegen ineinander verschlungen in meinem Bett und sind beide komplett nackt. Wir kleben aneinander, berühren uns aber auf keine sexuelle Art. Wir sind so eingeschlafen. Sie schläft immer noch, obwohl ich bestimmt schon seit einer Stunde hellwach bin und in Gedanken alle Möglichkeiten durchspiele, die sich mir nun bieten, wo sie in meinen Armen liegt. Sie hat sich geweigert zu gehen, nachdem ich einen totalen Zusammenbruch hatte und mir größte Mühe gegeben habe, sie wegzustoßen. Ich fand es bewundernswert von ihr, auch wenn ich sie in so einem beschämten Moment eigentlich nicht bei mir haben wollte. Dass sie mich so gesehen hat, total fertig und aufgelöst. Ich muss auf sie gewirkt haben wie der letzte Idiot. Oder zumindest wie ein totaler Loser, der sofort die Krise kriegt, wenn es um Sex geht. Verdammt, die Gerüchte, die sie damit in die Welt setzen könnte, würde mich für immer ruinieren. Aber sie hat nicht mal mit der Wimper gezuckt, hat einfach weiter mit dieser ruhigen, süßen Stimme auf mich eingeredet, bis ich keine andere Wahl mehr hatte, als nachzugeben. Dann hat sie mich aufs Bett geschubst und mir die Decke bis zum Kinn hochgezogen. Immer weiter hoch, ohne jeden Scham. Ich war von dem Anblick ihrer nackten Brüste total hypnotisiert, als sie sich über mich gebeugt und mir einen Kuss auf die Stirn gegeben hat. Trotz meiner Panikattacke, als sie meinen richtigen Namen gesagt hat, diese Erinnerung an meine Vergangenheit ist einfach immer noch zu viel für mich, wollte ich sie nah an mir haben. Ich wollte ihren Körper an meinem spüren und bei ihr Trost finden. Ich wusste, dass es mich in gleichen Maßen quälen würde, aber damit konnte ich leben. Als sie gehen wollte, habe ich nach ihrer Hand gegriffen und sie gebeten zu bleiben. Ich wollte mit meinen Gedanken und Erinnerungen nicht alleine sein. Ich habe das Zögern in ihrem Blick gesehen, aber sie ist trotzdem geblieben. Und als sie sich komplett ihre nassen Klamotten entledigt hatte, blieb mir beim Anblick ihres wunderschönen Körpers in all seiner nackten Vollkommenheit der Mund offen stehen. Dann ist sie zu mir ins Bett gestiegen und ich habe sie an mich gezogen. Ich habe sie festgehalten, ihren Rücken an meiner Brust, und beim Geräusch des immer noch fallenden Regens sind wir eingeschlafen. Ich kann mich nicht mehr erinnern, wann ich das letzte Mal so zufrieden war. In diesem Moment, als ich dieses warme, wunderschöne Geschöpf in meinen Armen gehalten habe. Haut an Haut, unser Atem im gleichen Takt, meine Hände auf ihrem weichen Bauch. Als ich auf dem Rücken liegend aufgewacht bin, sie mit allen Gliedern um mich geschlungen, ihr duftender, noch feuchtes Haar in meinem Gesicht, dachte ich, ich würde träumen. So gut hat es sich angefühlt. Aber dann wurde mir klar, dass es viel zu wirklich war, und ich habe mich nicht bewegt, aus Angst, sie aufzuwecken, und dass sie gehen könnte. Ich kann mir gerade nicht vorstellen, jemals ohne sie zu sein. Vorsichtig fahre ich ihr mit den Fingern durch die Haare, streiche sie glatt, während ich den Atem anhalte. Sie schmiegt sich noch näher an mich, presst ihr Gesicht an meine Brust und berührt mit den Lippen meine Haut. Ich bekomme sofort einen Ständer. Es regnet immer noch, das Zimmer ist komplett dunkel und ich sehe nichts, ich fühle nur. Ich habe jahrelang nichts gefühlt. Langsam wacht sie auf. Ich merke es, weil ihr Atemrhythmus sich ändert und sie sich etwas von mir zurückzieht. Ich schließe meine Arme um sie und halte sie fest, aber ich bleibe stumm, aus Angst, es zu versauen und irgendwas Blödes zu sagen. Doch statt sich zu wehren, hebt sie den Kopf und kuschelt sich noch näher an mich. Ihr Mund liegt an meinem Hals und sie küsst mich. Langsam, leicht, und ein Schauer jagt mir über den gesamten Rücken und lässt mich zittern. Ich könnte schwören, dass sie gerade an meinem Hals lächelt. Ich schlinge die Arme fester um ihren Taille und breite dabei die Finger aus, damit ich so viel von ihrer nackten Haut berühren kann wie möglich. Ich weiß nicht so genau, was ich hier mache oder was ich erreichen will, aber ich weiß, dass ich es schaffe. Im Dunkeln mit Fable. Keine Erinnerungen, die mich verfolgen, ganz und gar in diesem Moment. Mit Fable in meinen Armen, ihre langen Haare kitzeln meine Haut, ihr warmer Atem streicht mein Ohr. Als sie die Zähne in das empfindliche Fleisch meines Ohrläppchens versenkt, zucke ich zusammen und mir entweicht ein Keuchen, das verdächtig nach Lachen klingt. Kitzlig, flüstert sie und ich nicke. Ich traue mich immer noch nicht, etwas zu sagen, aber ich genieße den Klang ihrer süßen, süßen Stimme. Ich habe vorher noch nie beim Sex gelacht. Sex war nie etwas, was ich als besonders lustig empfunden habe.
mehr als ein Mittel zum Zweck oder ein schambesetztes, schuldbewusstes Geheimnis. Du hast den schönsten Körper, den ich je gesehen habe, flüstert sie, als sie auf mich gleitet, bis sie komplett auf mir liegt. Die dicke Decke ist immer noch über uns ausgebreitet, umhüllt die Wärme unserer Körper und schirmt uns in diesem eigenen kleinen Reich vom Rest der Welt ab. Du kannst mich doch gar nicht sehen, sage ich. Trotzdem bin ich überrascht, wie sehr ihr Kompliment mir gut tut. Aber ich habe dich vorhin gesehen und ich kann deinen Körper fühlen. Ihre Hände sind überall, erforschen mich, erregen mich. Du bestehst komplett aus Muskeln, Drew Callahan. Du hast nicht ein Gramm Fett an dir. Ich höre die Belustigung in ihrer Stimme. Sie genießt es, mich aufzuziehen. Das ist nicht wahr. Ich verschlucke mich an den letzten Worten, als sie mit ihrem nackten Körper von mir gleitet und neben mir zum Liegen kommt. Sie fährt mir mit dem Hand über die Brust, über die Bauchmuskeln und streicht mit ihren Fingern sanft über den unteren Bauch, der anfängt zu beben. Mein Schwanz ist steinhart und schmerzt, aber ich will sie nicht um etwas bitten, was sie nicht von sich aus bereit ist zu geben. Ich habe eine Scheißangst, Sex mit ihr zu haben, weil ich befürchte, alles zu ruinieren, indem ich wieder austicke. Dass diese ganzen Erinnerungen wieder auf mich einstürzen und ich nicht weiß, wie ich damit umgehen soll. Was mir in meiner Vergangenheit widerfahren ist, bestimmt mein ganzes Leben. Ich bin es so leid, mich davon dominieren zu lassen. So verdammt leid. Ihre Hand bewegt sich wieder weg von meinem Schwanz und ich atme erleichtert auf. Erleichtert und gequält. Ich würde alles dafür geben, ihre Hände um meinen Schwanz zu spüren. Ich habe das überwältigende Bedürfnis, mich mit ihr zu verbinden. Ich lege ihr die Hand auf die Wange und neige ihren Kopf zu mir und küsse sie wild. Keine sanften, süßen Küsse mehr. Ich verschlinge sie, trinke von ihren Lippen, sauge an ihrer Zunge und sie tut das Gleiche. Unsere Hände sind überall, erforschen den Körper des anderen, wandern mit jedem Streichen der Finger in intimere Gegenden und dann fühle ich, wie sie vorsichtig meinen Schwanz umfasst. Ihre Hand zittert und mein ganzer Körper zittert auch. Ich stöhne, weil es sich so wahnsinnig gut anfühlt, zum ersten Mal so von ihr berührt zu werden. Und mein Stöhnen bestärkt sie. Sie drückt fest dazu und fängt an, ihn zu streicheln. Diese kleinen Finger verwandeln mich augenblicklich in ein rasendes Etwas voller Verlangen. Ich küsse sie wieder, verliere mich in ihrem Geschmack, ihre Hand, und ich fühle bereits, wie die Empfindungen auf mich einstürmen. Sie flüstert meinen Namen an meinen Lippen. Ihre Hand wird immer schneller und ich stöhne lauter und strecke meine Hüfte ihrer Hand entgegen. Der Kampf beginnt, als sich der Orgasmus nähert und mich gleichzeitig dagegen wehre.